Der GripGrab Race Thermo HiVis Überschuh wurde unter vier Gesichtspunkten entwickelt. Er soll dir ein erhöhtes Maß an Sicherheit auf der Straße bieten, gleichzeitig so gut sitzen wie ein Rennüberschuh und zusätzlich winddicht und warm sein. Beim Design unserer Race Thermo HiVis haben wir deshalb Wert darauf gelegt, einen Weg zu finden, der Sicherheit im Straßenverkehr mit Style und Funktionalität in Einklang bringt. Wir verarbeiten 2 mm starkes Neopren, um sicherzustellen, dass deine Füße bestens gegen Wind und Kälte geschützt sind. Verschweißte und verklebte Nähte bieten zusätzlich Schutz vor Dreck und Spritzwasser und verhindern so das Eindringen von Feuchtigkeit in den Schuh. Wie der Name schon vermuten lässt, sind die Eigenschaften der Race Thermo Überschuhe an den Renneinsatz angelehnt. Ein verstellbares Klettband im Sohlenbereich sowie elastische Beinabschlüsse sorgen dabei für einen aerodynamischen und zugleich angenehm zu tragenden Race Fit. Überschuhe müssen robust und strapazierfähig sein. Um deinen Überschuhen eine möglichst lange Lebensdauer zu verleihen, kommen bei der Produktion ausschließlich hochwertige Materialien zum Einsatz. Das gilt natürlich auch für die versiegelten YKK-Reißverschlüsse an der Rückseite. Besonders beanspruchte Bereiche des Race Thermo haben wir zudem mit Kevlar-Fasern verstärkt. Wir von GripGrap wollen, dass du dich auf dem Rad wohlfühlst, ganz egal bei welchem Wetter. Vielen Dank fürs Zuschauen.